Ja, moin aus Bremen, ich bin der Steinfluencer. Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. In diesem Video bauen wir die Schreibmaschine weiter. Ach was, ihr habt eine Woche euch gedulden müssen. So weit sind wir gekommen beim letzten Mal. Wir haben die ganze Tastatur gebaut mit einer völlig kruden Mechanik, wie ich finde, aber wer weiß, vielleicht hat das ja alles einen tieferen Sinn, den wir heute ergründen werden. Hier hinten haben wir auch schon Ansätze dieses Wagens gebaut. Wir haben eine tolle Kurbel, die keinerlei Funktion hat und auch nicht bekommen wird. Ob dieser Wagen hier sich automatisch bewegen wird, das werden wir auch alles erleben. Auf jeden Fall bauen wir sie in diesem Video heute per Speedbuild fertig. Ich habe die süße kleine Anleitung natürlich auch für euch dabei und dann können wir gleich loslegen. Es geht hier gleich wieder mitten ins Eingemachte natürlich mit ganz viel Technikteilen. Da bauen wir nämlich diese Klöppel, die Hämmer, wie es ja heißt. So, und dann noch diese ganze Mechanik. Sieht wilder aus, als es ist, aber man muss ziemlich genau hingucken. Die Bauschritte sind teilweise sehr verkomprimiert. Da muss man genau hingucken, was er macht. Und am Ende kommt dann das dabei raus. Das bauen wir dann in dieses Chassis ein. Und dann bauen wir das Papier und den Wagen hinten noch fertig. Das sind dann wahrscheinlich überschaubare Sachen. Aber diese Mechanik hier jetzt zu bauen und auch hier diese Klöppel, das wird noch ein Spaß. Aber ihr werdet es ja sehen bei mir hier im Speedbuild. Und ich würde sagen, los geht's.
sunflower. Puhchen, da ist sie fertig, das Set 911, also 90011 von der Firma Qixi, der Typewriter. Zum Schluss wurde es nochmal richtig eklig, sage ich euch. Ihr habt es ja vielleicht im Rest des Speedbuilds noch gesehen. Da ging es dann nochmal irgendwie hoch her.
und so richtig mega stabil ist die Kiste nicht. Ist ein typisches Mok natürlich, ne? Mit wackeligen Bautechniken. Sie hat 4 Klöppel und ich habe auch schon rausgefunden, welche Tasten das sind. Das ist also das N, das B, das F und das G. Und ihr seht, also so richtig klöppelisieren. Achso, es gibt übrigens auch mehrere Möglichkeiten, den Klöppel. Also so richtig klöppelisieren, richtig ranschlagen wie bei dem Lego-Modell passiert nicht. Aber ein bisschen was tut sich. Ansonsten machen alle Tasten das gleiche, wie bei Lego auch. Hier haben wir zusätzlich noch den Bonus, nee, das gibt es ja bei der Lego-Maschine auch. Hier sind nochmal 8 auf jeder Seite, so angedeutete Hämmer mit Buchstaben. Und dann die 4 in der Mitte macht, wenn man richtig zusammenrechnet, genau 20. Da fehlen also noch ein paar Buchstaben. Und sie hat keine Zahlen und sie hat keine Leertaste. Und sie hat auch keine Hochstelltaste. Also mit dieser Maschine kann man nur ein Wort schreiben. Ansonsten sieht sie ganz süß aus. Ja, ist nett. Ne? Die hat ein paar Funktionen. Wie gesagt, diese Kurbel habe ich überhaupt nicht verstanden, was die soll. Man kann hier ganz vorsichtig das Papier so ein bisschen hoch und runter bewegen. Sollte man aber nicht tun, das ist sehr wackelig konstruiert. Hier ist dieser Hebel. Man kann diesen Wagen schieben, aber nur manuell. Es funktioniert nicht, Tastendruck und er rutscht einen weiter, wie bei Lego. Also kann man eigentlich sagen, die einzige Funktion ist diese Tastendrückerei. Das klingt tatsächlich ein bisschen wie bei einem Fernschreiber. Den Originalklang hat man nicht hinbekommen. Hier, das kann man auch noch so ein bisschen öffnen, aber ist alles sehr, sehr wackelig. Aber so hingestellt, finde ich, sieht sie ganz gut aus. Nochmal ein Wort zur Teile- oder Steinequalität, aber vorher noch eben, dieser ganze Haufen ist übrig geblieben. Das kennen wir ja bei China-Sets. Da bleibt ja immer eine Menge über. Aber am Ende des Tages waren die Steine so mittel. Also ich hatte ja im letzten Video gesagt, sie sind gut. Also ich sage mal so, ja, sie sind okay, aber man merkt dann so, die Toleranz an manchen Stellen ist dann doch, naja, also zum Beispiel, ich habe hier hinten diesen Wagen, da ist ja so eine Walze hinten drin und in die Walze kommt eine Technikachse. Und dann diese runden Teile hier, ich weiß nicht, ob man die sehen kann, hier hinten, das sind einzelne runde Teile, oder hier sieht man solche hier sind das im Grunde genommen, und die werden auf diese Technikachse gesteckt und das war also, ich gebe zu, ich habe kurz WD-40 benutzt, sonst hätte ich es da nicht drauf gekriegt und wehe, man verbaut sich, dann kann man die ganze, naja, egal. Ansonsten ist es fertig, ich freue mich, dass ich sie habe, sie steht jetzt, ich habe jetzt vorbereitet nochmal die Lego-Maschine, die stellen wir mal daneben. Dann könnt ihr vergleichen. Also meine Schreibmaschinensammlung, ihr seht, die graue ist tatsächlich ein bisschen schmaler, also so, und auch nicht so tief. Die Lego-Maschine ist deutlich tiefer. Hier habe ich übrigens festgestellt, dass ich diesen hier falsch rum montiert habe, aber gut, andere Geschichte. Bei Lego gibt es eine Funktion, man muss es natürlich... Ja, ihr seht, manchmal bewegt sich der Wagen sogar mit, während hingegen wobei die hat auch ein bisschen ihre Funktion eingebüßt. Geht noch. Also ihr seht, das funktioniert bei der Lego-Maschine. Hier tut sich da gar nichts. Die Klöppel schlagen nicht mal bis an das Papier und das war auch nie vorgesehen. Also das ist jetzt kein Baufehler oder so. Das war schlicht und ergreifend hier nie vorgesehen. Das sollte nur so andeuten. Aber gut, sie sind jetzt beide da. Ich finde, hier kann man natürlich auch durchaus die Tasten besser erkennen bei der Lego-Maschine. Ne? Man kann die Tasten besser sehen. Hier sind das so Silberaufkleber auf schwarz, da muss man schon genau hingucken. Und die Bauanleitung war auch jetzt nichts für Anfänger, sage ich mal. Wenn ihr neu im Lego- oder Klemmbaustein-Business seid, würde ich mit so einem Mock-Set erstmal nicht anfangen. Da erlebt man doch viel Frust, wenn man und man muss viel Geduld aufbringen, damit dann auch alles funktioniert. Gut, dennoch sind sie jetzt fertig. Sie bekommen einen guten Platz im Regal und ich freue mich, dass ich sie jetzt habe und ich freue mich vor allen Dingen auch, dass ihr zugeschaut habt und dass ihr vielleicht diesem Video auch einen Daumen nach oben gebt und wenn ihr es noch nicht längst gemacht habt, dann abonniert doch meinen Kanal. Darüber freut sich der Michi sehr. Gut, dann danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.